Klümpchen und Federchen. Klümpchen und Federchen wollten ein Paar werden. Das geht nicht, knurrte Herr Mops, zu ungleich. Lieben uns doch so sehr, meinte Klümpchen. Das geht nicht, brummte Herr Mops, aber er gab sie zusammen. Schon am nächsten Morgen meinte Federchen. Das Stillsitzen halte ich nicht aus, komm mit zur Frau Maus, da ist Kindtaufe. Wie soll ich hinkommen? Klagte Klümpchen. Ich helfe, pfiff Herr Hamster, ihm fraß die Mäusefamilie das Korn weg. Es gab einen Ruck, da lag Klümpchen mitten im Mäusenest. Gab das ein Gequiek? Du musst nicht so ungeschickt sein, schalt Federchen. Bist überhaupt zu dick und eckig, lass dir etwas abschmelzen. Geht nicht, schnarrte Frau Elster, die ihre gestohlenen Schätze hütete. Zu gemein von Stein, müsste Gold oder Silber sein. Überall war er im Weg. Madame Schneck zog beleidigt ihre Fühlhörner ein. Mamsel Eidechs ihre Schleppe. Grober Flegel, riefen sie. Federchen aber lachte und flog davon. Komm nach, oben ist Platz genug, Klümpchen. Aber Klümpchen konnte nicht nach. Ach, Dr. Biber, bat es. Könnt ihr mich nicht leicht machen wie Federchen? Ja, wenn du von Holz wärst, da ginge es vielleicht, aber du bist zu hart, mein Sohn. Immer trauriger wurde Klümpchen, immer lustiger Federchen, kam gar nicht aus den Wolken herunter, hielt immerfort Ball mit den lustigen Lüftchen, sie zerrten es hin und her, war das ein Spaß. Trostlos guckte Klümpchen hinauf, Freund Maulwurf erbarmte es, er stieß, was er konnte. Richtig, es ging, aber statt in den Wolken, plumps, in ein Wässerchen, das vorbeirannte. Kreischend fuhren die Nixen empor. Du Plumpsack, riefen sie. Du eckiger Geselle, wart nur, wir bringen dich zu Mutter Meer, die wird dich abschleifen. Nun ging's wie die wilde Jagd. Die tollen Wellen kehrten es bald zu oberst, bald zu unterst. Wart nur, brüllten sie. Sollst bald rund werden. Nach vieler Not lag es endlich atemlos im Schoß von Mutter Meer. Wie schön war das, die wiegte es hin und her. Staunend sah es, dass seine Gliederchen ganz rund geworden. Ach, wenn das Federchen sähe. Federchen liegt schon eine ganze Weile am Strand, aber sehr zerzaust und hässlich sieht es aus. Das hat zu viel getanzt mit dem wilden Lüftchen. Zuletzt kam der Sturm, da war's aus mit dem Spaß. Oh, ich streiche es wieder glatt, sagte Klümpchen. Könnt ich nur hinüber. Da ließ Mutter Meer von Frau Sonne eine goldene Brücke bauen und darauf für Klümpchen an den Strand. Ach, schluchzte Federchen. Wie schön, dass du kommst. Eckig ist nicht gut, aber zu leicht auch nicht. Zusammen werden wir wohl grad recht sein, meinte Klümpchen, und so war es auch. Fröhlich hielten sie Haus, und wenn wir einmal vorbeikommen, kehren wir bei ihnen ein.